Just pray your spirit as God is about to talk to you again. Bereitet euren Geist darauf vor, während Gott wieder zu euch sprechen wird. Prepare your spirit as God is about to put his seed in your spirit. Bereitet euren Geist darauf vor, während Gott seinen Samen in euren Geist and geben your spirit wird. Shall be a good ground. Und euer Geist soll ein guter Boden sein. Where whatever is sown must grow. Wo was immer gesät wird, wachsen muss. And the sower wanted to sow, and some of the seed fell by the wayside, some among thorns. Some fell on the ground, but there was not enough earth. So when the sun came up, it withered. Und der Sämann ging hinaus, den Samen zu sehen, und einige fielen auf den Boden, und als die Sonne herauskam, da verdorrte es. You have to believe God right now in the name of Jesus that your heart is a good ground. Aber du musst Gott vertrauen, dass dein Herz ein guter Boden ist. And a good ground is the right place where a sower must sow the seed of faith. Und ein guter Boden ist dort der Ort, wo ein Sämann seinen Samen sehen muss. And we pray that God wir beten, dass Gott help you to be fruitful. Dir dabei hilft, fruchtbar zu sein. Be fruitful this year. Sei fruchtbar in diesem Jahr. This is your year. Dies ist dein Jahr. That is why you did not die last year. Darum bist du im letzten Jahr nicht gestorben. That is why you lived through last year to this year. Darum lebst du bis heute. So that you will see the glory of your God. Damit du die Herrlichkeit deines Gottes siehst. You will see the glory of the God who made the heavens and the earth. Du siehst die Herrlichkeit des Gottes, der Himmel und Erde geschaffen hat. So open up your heart right now. Begin to bless the name of the Lord right now. Also öffne dein Herz jetzt und bless the name of the Lord right now. Bless him right now. Segne ihn. You want God to bless you. You bless him first right now. Bless him from the bottom of your heart. Segne ihn zuerst von ganzem Herzen. Bless him from your heart right now. Yes. Keep on blessing him. Do you know how to bless God? Do you know how to bless God? Weißt du, wie man Gott segnet? Then go ahead and bless him right now. Dann tu das jetzt. From the bottom of your heart. Von ganzem Herzen. If there's a sin in your heart, you know you can't bless. So ask God to forgive you and then begin right now. Bless him. Wenn er Sünde in deinem Herzen ist, bitte Gott um Vergebung, damit du ihn segnen kannst. The measure you give is the measure that shall be used to measure back to you. Das Maß, mit dem du gibst, ist das Maß, welches genommen wird, um dir zurückzugeben. Whatever you are sowing, was immer du säst, is that what you are going to reap. Ist, was du ernten wirst. Very soon. Sehr bald. In the nearest future. In der nächsten Zukunft. In the nearest future. In der nächsten Zukunft. Thank you, Jesus. We bless you, Lord Holy Spirit. Father, we thank you for your presence. Vater, wir danken dir für deine Gegenwart. We thank you for your grace. Wir danken dir für deine Gnade. Thank you for your goodness. Wir danken dir für deine Güte. Thank you for your love and kindness. Wir danken dir für deine Liebe. Thank you for your forgiveness. Für deine Vergebung. So that we will learn from you to forgive those who have trespassed against us. Damit wir von dir lernen, dass wir denen vergeben, die gegen uns geschuldet sind. Thank you for forgiving all our debts. Wir danken dir, dass du all unsere Schuld vergeben hast. We also learn to forgive the debt of those. Also us. Damit auch wir lernen, unseren Schuldnern zu vergeben. So we say thank you, Lord. Also sagen wir Danke, Herr. Your presence is with us. Dass deine Gegenwart mit uns ist. Your mercy is with us. Deine Barmherzigkeit your ist mit goodness uns. Is with us. Deine Güte ist mit uns. And through the greatness of your goodness, und durch die Größe deiner Güte. All men alle Menschen shall be led through repentance. Sollen zur Buße geführt werden. We give you praise. Wir geben dir den Lobpreis. Thank you, Holy Spirit. Danke, Heiliger Geist. You come to refresh us again. Du kommst, um uns zu erfrischen. You come and lead us. Und du kommst und leitest even uns. Even through the wilderness. Durch die Wildnis. You will make a road for us. Machst du eine Straße für uns. You cause rivers to flow in the desert. Du lässt Flüsse in der Wüste fließen. Rivers of joy. Flüsse der Freude. Rivers of life. Flüsse der Leben. Flow again. Die fließen wieder. Will flow again. Werden wieder fließen. In our wilderness. In unserer Wildnis. In our desert. In unserer Wüste. God will visit us. Gott wird uns besuchen. We shall blossom again. Wir werden wieder blühen. We shall blossom again. Wir werden wieder blühen. In the name of Jesus this year. Im Namen Jesu in diesem Jahr. This is the will of God for us. Dies ist der Wille Gottes für uns. The saints say amen. Die Heiligen sagen Amen. That's right. Go ahead. Clap your hands to the Lord and have your seat in His presence.